Wenn ich jetzt einen Angehörigen habe, der was aus dem Krankenhaus kommt und leider infiziert ist, wie gehe ich jetzt dann mit dem Patienten zu Hause damit um? Was mache ich jetzt mit ihm? Die wichtigste Verhaltensregel für das Pflegepersonal oder die pflegenden Angehörigen ist die Einhaltung der Händehygiene, da die MRE in den meisten Fällen über die Hände übertragen werden. Mit einem alkoholischen Desinfektionsmittel sollen die Hände nach einem Kontakt mit MRE-positiven Patienten ausreichend, das heißt mindestens 30 Sekunden lang, desinfiziert werden. Wunden und künstliche Körperöffnungen der Patienten, wie beispielsweise Urinkatheter, sollen abgedeckt bzw. verschlossen werden. Hygiene- und Pflegeartikel, Deo-Roller, auch Zahnbürsten dürfen ausschließlich personenbezogen verwendet werden. Flächen zu Hause mit häufigem Hand- oder Hautkontakten sollten regelmäßig gereinigt werden, insbesondere Türklinken, Handläufe, Fernbedienungen und Handgriffe von Rollatoren. Das Geschirr kann wie üblich gespült werden, bevorzugt in der Maschine. Bekleidung, Bettwäsche, Handtücher, Waschlappen sollen mindestens bei 60 Grad Celsius und nach Möglichkeit getrennt von der übrigen Wäsche in der Waschmaschine gewaschen werden. Im Krankenhaus werden zusätzliche Schutzmaßnahmen wie Schutzhandschuhe, Mund-Nasenschutz oder Schutzkittel benötigt. Diese können auch für Angehörige bei pflegerischen Verrichtungen wie beispielsweise Verbandwechsel sinnvoll sein und sollten am besten mit ihrem behandelnden Hausarzt besprochen werden. Nach dem Krankenhausaufenthalt soll der Patient eine entsprechende Mitteilung für seinen Hausarzt mitnehmen, sogenannte Überleitungsbögen, in denen kurz und genau beschrieben ist, wo und durch welche Erreger der Patient noch besiedelt ist. Möglich sind auch MRE-Pässe analog dem Makoma-Ausweis. Wenn jetzt jemand mit diesem Keim besiedelt ist, kann der Körper diesen Keim selbst bekämpfen oder braucht man immer Antibiotikum dazu? Im Allgemeinen ist eine Besiedlung mit MRE für den betroffenen Menschen unproblematisch, da die Bakterien auf der intakten Haut oder Schleimhaut zumeist noch harmlos sind und erst gefährlich werden, wenn sie tiefer in den Körper gelangen. Wenn der Patient jung ist und eine gute Abwehrlage hat, können kleinere Mengen der Bakterien von der körpereigenen Abwehr, den Antikörpern und den Fresszellen unschädlich gemacht werden. Aber wenn der Patient in seiner Abwehr geschwächt ist, bei alten oder sehr jungen Patienten oder Patienten mit Vorerkrankungen wie Tumorerkrankungen, muss eine spezifische Behandlung erfolgen. Eine Bakterienzelle, müssen Sie sich vorstellen, teilt sich alle 20 Minuten und die Vermehrung der Erreger erfolgt rasant schnell. Wenn dann die Bakterien sehr zahlreich vorhanden sind oder sich an Stellen angesiedelt haben, wo sie von der körpereigenen Abwehr nicht erreicht werden, kann der Körper die Infektion nicht mehr selber bekämpfen. Dann muss unbedingt ärztliche Hilfe in Anspruch genommen werden und der Patient muss Medikamente und wirksame Antibiotika einnehmen oder gespritzt bekommen. Wenn jetzt die Behandlung erfolgt ist, wann gilt ein Patient als keimfrei und kann er sich dann wieder infizieren? Da muss ich ein bisschen ausholen, Frau Königsberger. Viele Krankenhäuser führen vor Aufnahme neuer Patienten sogenannte Screening-Untersuchungen durch. Das heißt, es werden Abstriche, meist der Nase, des Rachens, von Wunden oder des Analbereichs entnommen und im Labor auf MRE untersucht. Ist ein Patient positiv getestet, soll durch verschiedene Sanierungsmaßnahmen erreicht werden, dass der Patient bezüglich der MRE keimfrei wird oder dass zumindest die Konzentration der multiresistenten Erreger in der Nase, auf der Haut
oder an anderen Körperstellen deutlich gesenkt wird. Diese Sanierungsmaßnahmen sind nur möglich bei Bakterien wie dem MRSA, wenn der resistente Keim sich auf der Körperoberfläche befindet und dann von Seifen, Desinfektionsmitteln oder der Nasensalbe erreicht werden kann. MRGN, VAE und auch Clostridium difficile, welche sich im Darm angesiedelt haben, können auf diese Weise nicht saniert werden. Wenn die Behandlung vollständig und gewissenhaft durchgeführt wurde und keine Faktoren vorliegen, die einen Sanierungserfolg behindern, bestehen gute Aussichten, dass der MRSA beseitigt werden konnte. Zur Beantwortung der Keimfreiheit sind zu 3 Zeitpunkten nach Abschluss der Sanierung Abstriche durch den Hausarzt oder Pflegedienst zu entnehmen. Zeitpunkt 1 ist etwa 4 Tage bis 4 Wochen und Zeitpunkt 2 3 bis 6 Monate nach Abschluss der Sanierung. Ist der Abstrich zu diesen Zeitpunkten negativ, gilt der betroffene Patient als vorläufig MRSA-frei. Zeitpunkt 3 ist 11 bis 13 Monate nach Abschluss der Sanierung. Erst wenn auch der Abstrich zum Zeitpunkt 3 negativ bleibt, gilt der betroffene Patient als MRSA-frei und die Sanierung als erfolgreich abgeschlossen. Aber leider hinterlassen die MRE keine dauerhafte Immunität, wie zum Beispiel eine Maserninfektion bei den Kindern. Man kann sich immer wieder neu infizieren. Herr Dr. Bär, man hört ja immer wieder, dass überall Antibiotika zu viel eingesetzt wird und dass die resistenten Keime ja langsam Überhand nimmt. Was müsste jetzt passieren, damit dass wir nicht bald ohne Antibiotikum dastehen und quasi so leichte Infektionskrankheiten dann schon einen tödlichen Verlauf haben? Das ist eine ganz wichtige Frage, Frau Königsberger. Vorrangig gilt es, die Entstehung und Verbreitung weiterer multiresistenter Erreger zu vermeiden. Hier spielt insbesondere der sachgemäße Einsatz von Antibiotika eine große Rolle. Auch der mündige Patient kann entscheidend mithelfen, wenn er seinen Hausarzt nicht dazu drängt, selbst bei einfachen, oftmals viral bedingten Infekten wie Schnupfen oder Halsschmerzen ein Antibiotikum zu verschreiben. In der Tiermast werden die meisten Antibiotika verbraucht und es entstehen hier viele resistente Erreger. Hier sollte unbedingt der Antibiotikaverbrauch deutlich reduziert werden. Auch die freie Abgabe von Antibiotika an Patienten außerhalb von Apotheken, wie dies in vielen Ländern praktiziert wird, muss verhindert werden. Die Entwicklung eines neuen Antibiotikums bis zu seinem Einsatz dauert 8 bis 10 Jahre und ist sehr teuer. Zudem können die Pharmafirmen mit Antibiotika im Vergleich zu anderen Medikamenten wegen der kurzen klinischen Anwendungsdauer deutlich weniger Profit erwirtschaften. Deshalb bietet die Entwicklung neuer Antibiotika gegen multiresistente Erreger für die Pharmaindustrie wenig finanziellen Anreiz und sollte deshalb an unabhängige und neutrale Forschungsinstitute übertragen und von staatlicher Stelle über Steuergelder finanziert werden. Das wäre eine sehr sinnvolle Maßnahme. Ja. Gibt es eine Anlaufstelle, wo man jetzt mehr über diese Keime erfahren kann oder sich informieren kann, was jetzt da speziell für einen wichtig ist? Es gibt in Hessen 4 MRE-Netzwerke. Das MRE-Netzwerk Südhessen, das MRE-Netzwerk Rhein-Main, für unser Gebiet das MRE-Netzwerk Mittelhessen und das MRE-Netzwerk Nord- und Osthessen. Die Koordinierung dieser Netzwerke erfolgt durch die Gesundheitsämter. Für die Arbeit der MRE-Netzwerke werden Fördergelder vom Hessischen Sozialministerium zur Verfügung gestellt. Dadurch können diese entsprechende Homepages aufbauen, wo Patienten und Ärzte sich informieren können
über aktuelle Trends wie Häufigkeit und Verbreitung der MRE-Keime, aber auch über Maßnahmen zum Schutz vor MRE und Verhütung von Infektionen. Ebenfalls werden regelmäßig Fortbildungen für die verschiedensten Bereiche, Arztpraxen, häusliche Pflege, Familienangehörige angeboten. Die Kontaktadresse zum Beispiel jetzt des MRE-Netzwerkes Mittelhessens ist www.mre-netz-mittelhessen.de. Da kann man sich hervorragend informieren. Vielen Dank, Herr Dr. Bär, dass Sie uns das so ausführlich erklärt haben. Und die Infos zu diesem Video, wie immer unten in der Infobox, verlinke ich euch das Ganze. Lasst mal einen Daumen nach oben hier, wenn euch das Video gefallen hat. Abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns im nächsten Video. Eure Andrea. Tschüss. Wiedersehen.